Habe die Ehre un scheenes Widersatz zu Timberborn. Ja, also, ich nemm das jetzt grad relativ knapp auf, obwohl ich eigentlich Urlaub hab. Weiß net, ich bin die Woch noch net so motiviert gewesen, dass ich irgendwas aufnemm, aber gestern hat's schon Minecraft unterleiden müssen. Aber sag ich, ab heit kommt wieder alles pünktlich und wie's geplant is, jeden Tag. Eventuell streamen mer heit auch noch da, also schaut's auf alle Fälle mal zu Twitch und lasst da auf YouTube en Abo da, dass mer uns öfter wieder sehen. Gut, jetzt müssen mer mal kurz schauen. Wir haben noch kein Ding, also können mer da mal. Cool. Mach das da mal wieder voll. Schauen mer, dass das da voll wird. Ach, ich muss einfach mal Speedcam. Ganz einfach. Das Gebäude benötigt Energie. Ja, stimmt, das dauert ja 100 Jahre, bis das voll is. So. Gut, ich glaub, dass da erst Dings war. Kann das sein, dass mer da erst Dürre gehabt haben? Schaut auf alle Fälle so aus. Okay, jetzt müssen mer mal ganz kurz alles hier anschauen. Genau, wir könnten jetzt sagen, mit dem mer das da so. Was is da drinnen? Ich muss jetzt erstmal wieder schauen, tut mir echt leid. Schaut's am Essen aus? Essen. Ich weiß nicht, wie mer da so viel Beeren haben können. Aber okay. Okay, da haben mer Beeren, da haben mer. Ich versteh immer noch nicht, wie das funktioniert. Keine Ahnung. Schreibt's mir bitte gern mal in die Kommentare. Ja, was können mer nur alles bauen? Also essensmäßig schon mal. Brote kann mer natürlich machen. Kastanien. Kastanien waren jetzt bei Ahorndinger, gell? Genau, wir könnten da dann noch so Kastaniendinger bauen. Da wird unser Lebensding kommen, also wir wollen einfach Wohndinger herbauen, weil's einfach da wassermäßig scheiße ausschaut. Wir werden jetzt da mal sagen, jo, wir machen mal da jetzt zu, glaub ich. Weil's einfach keinen Taug mehr hat. Genau. Genau, genau, genau. Und dann möcht ich nach und nach mal immer mehr bauen. Ich möcht dann auf alle Fälle mal Golemfabrik irgendwann anfangen. Und das is alles Wasser, da is Nahrung. Das aquatische Bauernhaus, das möcht ich auch gern irgendwann mal machen, aber ich weiß auch noch nicht, wie und was. Wie is denn das? Diese Pflanze muss teilweise im Wasser getaucht sein. Heißt wahrscheinlich, dass mer's ins Wasser stellen muss. Genau, Nahrung. Getreidemühle. Die da brauchen Mehl. Okay, die brauchen dann auch noch Harz von, also, ne, Ahornsirup is das. Okay. Und die brauchen einfach nur Zeit. Aber man kann da, ah, man kann so Cracker machen. Okay. Okay, dann sagen mer erstmal wegen Brot schauen. Und dann wegen dem aquatischen Bauernhaus, das möcht ich auf alle Fälle die Woch abchecken. Honig, weiß ich, glaab ich, noch net. Das brauchen mer, glaab ich, noch net so dringend. Ich wüsst aber aa net, für was. Braucht mer, kann mer Honig oder so? Aha, Gebäckstücke. Oder braucht mer das für was anderes? Das is die Frage, gell? Für was braucht mer das? Das is jetzt die Frage aller Fragen. Genau, Bücher. Das war jetzt eigentlich aa net so doof, ne? Wenn mer sagt, mer macht jetzt e Papierfabrik, dann kann mer nämlich Bücher mache, wenn ich das richtig seh. Bücher braucht mer bloß Zeit und Papier. Dann tät ich mol sagen, mir starten jetzt erstmal. Oh, na, ich mag kee Bücher mache. Braucht mer Metall dafür. Für Metall braucht mer wiederum das dafür. Okay. Okay, okay, okay. Mir könnten mol, haben mir da rum net e Windrad gebaut? Na, haben mir noch net. Wart mol, was brauchen mir für... Ich könnt die mol bauen. Und dann tät ich gern mol Wie braucht die? 200. Also e Windrad. Kann mer die ja net so jetzt. Ah, na, weil die den Platz braucht. Okay. Dann mache mer einfach so. Perfekt. Gut, das mach ich schon sowieso die ganze Zeit irgendwie. Kenne vier Leit dran arbeiten. Krass. Krass, krass. Da haben mer noch. Aha, das is das große, ganz große da, gell? Ja, da müssen die Leit jetzt erstmal da, gell? Ja, mache mer zwo, die wo priorisieren. Der andere net, genau. Da is aber aa kee Abbaugebiet mehr, gell? Da is sie schon. Oh, richtig. Richtig. Na, genau, genau. Da is aa alles gepassert, perfekt. Da haben mer bei en halben, da haben mer bei annerthalb. Okay. So. Jetzt haben mer mit dies und dies. Metall is noch sowas. Müssen mer noch schauen. Da braucht mer dann erst das, bis die Holz und so, bis das schafft. Was haben mer mit der Raffinerie? Kann ich das Nahrung, Wasser herstellen? Für was brauchen wir Kraftstoff? Das versteh ich net so ganz. Kraftstoff brauchen die Golems, oder? Ah, die kann mer dann wahrscheinlich einstellen, was die bauen, ne? Ja, genau, die brauchen Treibstoff, da haben mer's. Da braucht mer Treibstoff, Metall und so. Genau. Aber ich hätt jetzt gesagt, mir machen erstmal die Grundressourcen und so. Den Heiler. Ja, genau, Löwenzahn braucht mer aa noch. Heiler. Kann mer das? Ja, dann können sie schneller heilen, ne? Aber das is halt sowas, das is halt nur, wenn jemand sich verletzt, wichtig. Das is halt aa wieder das andere. Karussell, braucht mer Metall, braucht mer Erde. Das kann mer bauen. Das Freibad haben mer da herum bloß noch net. Na doch, jetzt haben mer's. Ja. Jetzt haben mer's Freibad. Okay, da herum kann mer zum Beispiel sagen, ah ja, da könnt's Metall sammeln oder so. Aber ich glaub, da reicht unser Distrikt nimmer. Nö. So, mir kemmen jetzt doch ganz langsam zuschauen, wie do das Wasser immer weniger wird. Das is ja ganz cool mal zum Sehn, weil jetzt lauft eigentlich nur noch das Wasser oba, dass es do umlauft und dort bewässert. Do bewässert dann das. Perfekt. Ja, ich denk mal, dass ma do einfach irgendwann dann mal sagen, so, jo, do is unser Wasserlauf, den dun ma einfach ausgraben. Das is dann ungefähr so, wie ma's do, wenn ma wahrscheinlich aa so en Wasserlauf ummachen, der wo dann do so umgeht. Einfach nur, dass das nimmer do so aufbaut is einfach, weil du hast dann einfach den Block, der is einfach im Weg. Du sagst, so hast immer drei Blöcke, die wo do im Weg han. Und anders is das dann einfach nimmer. Jetzt haben ma mal e bissel Speed geben, dass wieder Tag wird. Genau. Wie schaut's eigentlich mit Wasser aus? Do haben ma 1000, do haben ma 800. Okay. Gut, dann müsst ma jetzt warten, bis das do is. Dann kemmen ma do en neier Distrikt machen, dass ma sagt, so, jo, oder wo wollt ich eigentlich den nächsten Distrikt machen? Ich glaub, ich wollt den eigentlich do machen, gell? Aber Essenszeig is änder do herum und das taugt ma besser, wenn das do is. Und dann einfach so, mit dem ma do Essen noch eibauen. Und dann schauen ma weiter. Ja, prinzipiell kemmen ma jetzt ja sagen so, ah ja, so, do müsst ma jetzt so weit einer. Dann kemmen ma sagen so, oh, do, do. Und dann rechnen ma do auf. Und ich glaub, dass ma gar net so viel Wasser brauchen. Ich glaub, dass ma do aufgehen werden. Irgendwo do um und dann hast du eh schon wieder en ganzen Distrikt, den was du brauchst. Von dem her is einfach gleich vorbei mit sowas. Was fehlt da? Planken, okay. Was is da drin? Karotten, Löwenzahn. Oder is Löwenzahn halt? Aha. Aber Löwenzahn braucht ma halt so gar net, ne? Braucht ma halt nur für die Ding. Wart einmal, Wohlbefinden. Kann ma den grad mal schnell herbauen. Gute alte Heiler. Stehn ma do hinten her, oder? Ah, den kemmen ma ja net bauen, weil, stimmt. Den kemmen ma ja net bauen, weil ma Ding net haben. Oh ja, was? Ja gut, das Holz geht uns auf alle Fälle net aus. Von dem her, scheiß drauf. Da genug, da genug. Da genug, ja. Wenn ma einfach 20 Dinger da haben, die wo das rumtragen nur. Das is so krank. Aber einfach so, was is das Problem? Nasses Fell, irgendwie zu wenig nasses Fell. Weil das einfach noch net fertig is. Deswegen. Weil diese komischen Krankenbetten haben. Jetzt. Gut. Dann nehmen ma da wieder bam, bam, bam. Perfekt. Genau. Was is dann nu die nächste Mission? Müssen ma da eben noch warten, bis das abläuft, gell? Ja. Oder versickert, mehr oder weniger. Das kann jetzt e bissel dauern. Hätt ma das e bissel beschleunigen können, ne? Wart einmal, tun ma den nochmal weg. Und den auf 0. Lass ma da Wasser ablaufen. Und dort da mal auf 2 auf. Ja, dann hört das da relativ schnell auf. Na, dem hammer ja auch viel. Un hat so Dinger, das geht relativ langsam, dass das da, oder dauert relativ lang, bis das da ausgleet wird, aber man würde das nur meinen. Un dann kenne mer da oben schon mal weitermache. Weiß nicht, warum da Birk wächst. Bücher bringen plus 3, ja. Was war das gleich nochmal? Bücher, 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 Bücher. Ja, was ist das? Ah, sicher. Ja. Monumente. Aha. Aber da war's nicht. War das irgendwo da? Da braucht man kein Ding. Da braucht man Metall, deswegen. Metalldinger haben wir unser Problem. Sollux ist erwachsen geworden. Okay. Just waiting, just waiting. Also ich find das irgendwie witzig. Was mich ein bissel stört, dass das da abläuft. Das ist schon ein bissel ein Problem. Ja, Wasser haben wir ja lustigerweise genug. Demher. Lol, das ist jetzt einfach so voll. Kann's einfach gar nicht so stark stauen. Jetzt muss ich da ewig Ding da, dass das da wieder runnergeht. Das ist immer nur ein Drittel voll, Alter. Jesus. Ja gut. Schauen wir mal. Momentan kannst du ziemlich alles auslaufen lassen. Das lassen wir mal so. Okay, da ist Wasser wieder beruhigt. Dass das da mal wieder lar wird, hey. Das wird schon. Okay. Schauen wir mal. Ich sag mal so, die Treppen ist eigentlich ein ganz guter Indikator, würd ich jetzt mal sagen. Ist jetzt nimmer allzu viel, was drin ist. Ach, stimmt, wir haben wieder bloß die eine Seite da, gell? Deswegen. Schön ist, da unten ist eigentlich wurscht, weil es kann nur da unten überlaufen. do widder aufdun. Das wird jetzt nimmer allzu tragisch sei, gell? Ja. Gut, dann dun mer do den Damm widder herbauen. Genau. Gut. Ich hätt jetzt eigentlich gern weitergemacht do, aber irgendwie halt das grad e bissel auf. Von dem her. Oder runnergangen? Nein, net. Aber aa net weiter runnergangen, gell? Nö. Ja, solang das do net fertig is, is halt scheiße, wenn das andere mer do Wasser einlassen hat. Ja, das muss jetzt ziemlich schnell dann verschwinden eigentlich. Ach stimmt, do muss das Wasserlevel so hoch sei. Oh, ich bin so doof. Oh, jeez. Jeez. Ich bin do wirklich doof. In dem Punkt. Okay. Das muss mer dann nochmal umdun. Ich sag jetzt mal so, auf alle Fälle is das do schneller Ding aus wie mer meint. Dass er einfach nur noch das zum Auffüllen hat. Und sag mir mal, was das ausgemacht hat, dass mer das do gehabt haben, gell? Also do jetzt halt mindestens auf halb runnergehen. Ja, do wird's jetzt relativ zackig gehen, dass dann auf einmal sagt, ah ja, jetzt haben wir bei halb, jetzt haben wir irgendwann is lieber do, was einerlauft, als wie dass do überall überlauft. Wie mer sieht, mir haben do schon. Es geht dann auf einmal schnell. So geht's mal. Okay. Ja, also in 2 Wochen oder so starte Minecraft-Projekt. Zusätzlich zu dem normalen Minecraft. Do wo mer jetzt aa dann noch was geändert haben, aber dazu mehr bei Minecraft dann. Ja, ich glaub, es wird ganz cool. Also, schaut's do gern mal rein und lasst en Kommi do, lasst en Like do. Genau. So, jetzt is immer noch die Frage, wie kann mer do herum jetzt dann en neier District machen? Aber es war fast am gscheitern. Was, mer macht do noch so en kleinen See um. Nur wegen dem Kack do. Ja, das Holz is jetzt net das Problem, das sag ich euch. Ganz ehrlich. Gut, ich überspring das jetzt mal für euch, weil das is ja wirklich nur noch Fahrt, also bis gleich. So, mir haben die nächste Dürre erreicht. Jetzt schalte ich mal kurz auf eins runner. Mir haben do fertig, ich hab do jetzt mal das nächste Ding eingezeichnet, weil mir wissen noch net so ganz wie und was. Aber, was ich grad seh, mir könnten jetzt do e Trepp einbauen. Dann kann mer eventuell das abbauen. Ich glaub, das werden mer jetzt einmal machen. Treppe. Treppe. Treppe, Treppe. Das is so e Stufending, ja. Auf der Seit waren's. War jetzt net so blöd, aber nein. Gebäude löschen. So. Dann tät ich gern eine Plünderflagge erforschen. Ja. Okay. Macht ma. Müssen ma do irgendwo eizeichnen, was das Ding is? Na, ich glaab, der macht das dann automatisch, gell? Ja. Die Frage is, wo lagert ma das ei? Das lagert ma, jetzt tun ma do kurz Pause drücken, dann macht ma erst noch Lager her. 75, wie hat das so allgemein? 1000. 200.000, dann macht ma Macht ma do halt noch e Ding her. Was, was net, funktioniert das do noch? Nö. Es funktioniert echt schun nimmer. Dann. Never mind. Never mind. Dann macht ma das anders. Wie macht ma jetzt en Übergang do zum Dingens? Ich dät gern do Plattform herstellen auf alle Fälle. Oder? Weil do is ja. Was kann ich, macht ma do Plattform her oder macht ma einfach Treppen her? Schaut der Weg aus, ganz okay, gell, ja. Dann werden ma do noch diesen Weg entfernen. Braucht ma dann nimmer. Gut. Dann, do kommt auf alle Fälle nochmal e Distriktzentrum her. Verteilzentrum her. Aus Gründen von Logistik und so. Dass ma do easy cheesy Zugriff auf alles haben. Weg. Weg. Genau, weil dann kommt nämlich do der nächste Distrikt her. Mir wahrscheinlich irgendwo do das Zentrum dann kriegen. Irgendwo do so. Beide Richtungen. Ja. Umbenennen. Distrikt 3 war das jetzt, oder? Richtige Dreier. Wenn ma jetzt dann einmal anders benennen. Das schaut vom Wegding her wahrscheinlich gut aus, gell? Mache ma e bissel Speed. Speedery. So, was möchten mir do mache? Mir möchten ma do Ressourcen abbauen. Beziehungsweise Ressourcen abreißen, oder? Und zwar alle, die wo do sind. Mir werden do jetzt erstmal einfach en Weg hermache. Do braucht ma en Distrikttor. Ja. Gut, dann brauche ma do schon mal en Weg. Do brauche ma en Weg. Brauche ma do hinter en Weg. Und da is auch noch do noch en Weg hinter. Einfach nur, dass ma so weit wie möglich mit die Leit herkommen. Also so viel wie möglich do abbauen können. Was uns im Weg umgeht, gell? Genau. Halt, mir brauchen auf alle Fälle do noch. Brauchen ma do ein Lager für Essen. Ich würd jetzt mal sagen, das bauen ma die her. Damit das dann nochmal Weil bis jetzt haben wir da eh noch kurz zuteilt. Genau. Ich hab das Gefühl, das Wasser is schon wieder sauknapp. 600, 400. Kann eigentlich überhaupt net sei, dass das Wasser knapp werden dät. Was ich überhaupt net versteh grad. Nochmal 7er, 8er. Aber wieso? Lagerfeuer used fast keiner, was ich net versteh. Ah, das is überflutet. Immer noch. Interessant. Natürlich schlecht für unsere. Ja, das tät ich gern umbenennen, weißt? Das is was, was so nervig is. Da musst du immer schauen, was is da eigentlich drin. Da muss ich immer schauen, was is da drin. Grillkartoffeln. Da is Sonnenblumenkerne. Genau. Aber schaut allgemein wieder gut aus, gell, mit dem Essen. Beeren waren jetzt net so essentiell wichtig. Essentiell wichtig war jetzt was anderes eigentlich. Und zwar erstmal zu wissen, was das Problem is. Dachterrasse, Lagerfeuer. Okay. Nasses Fell. Da haben die meisten nasses Fell. Schon mal gut. Schrein usen auch einige. Bücher war halt mega OP, ne? Aber kenne mer net alles mache. Auf einmal. Ja, okay, da haben wir jetzt fast voll wieder. Verstehe noch net, warum das Wasser so steht, aber okay. Gut, gut, gut. Und Distrikt. Aha. Ich glaub, Food 1 is das dann. Distrikt. Distrikt 2. Essen. Food 1. Und da macht man dann Distrikt. Distrikt 3. Food 2. Genau. Ich glaub, dass mir jetzt net unendlich viel Sachen noch brauchen, dass mir das da mal machen können. So, das is Distrikt 1. Distrikt 1. Holz. Und Holz, ja. Okay. Holz. Genau. Gut. Dann tät ich mal sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Ich weiß, heit Folge ein bissel später gekommen, aber lasst ein Abo da, lasst ein Like da, lasst ein Kommi da, dass ich weiß, was findet ihr, kann man noch ändern an der Situation grad bei uns, was kann man spielen zum Beispiel, wenn ihr sagt, oh, ich hätt unbedingt, schreibt's uns in die Kommentare, wenn ihr irgendwie Vorschläge habt. Ich hab da gar kein Ding. Ich spiel gern mal irgendwas Neues oder so oder was anderes, weil ich möcht ja auch ein bissel Rotation und so bei mir haben. Auf alle Fälle, bis zum nächsten Mal. Habedere.